Trommelwirbel. So, die Jagd kann beginnen. Marius, ihr führt die Suche im Tal an, aber macht Meldung bei mir, bevor ihr euch dem Drachen entgegenstellt. Ich werde die örtlichen Befehlshaber von unserer Ankunft in Kenntnis setzen. Kommt zu mir, sobald ihr Informationen habt, und dann brechen wir auf. Verstanden? Zu Befehl. Gut. Das wird ein denkwürdiger Tag, Drachentöter. Und jetzt los. Nicht so schnell, übermütiger Neuling. Eure mentale Verfassung ist noch instabil, daher muss ich euch an der kurzen Leine halten. Ja, aus. Keine Sorge, für euch habe ich auch eine Aufgabe. Geht in das Dorf und befragt die Bewohner wegen des Drachens. Einige haben ihn bestimmt gesehen. Kein Problem. Und wo finde ich euch, wenn ich meine Aufgabe erledigt habe? Ich werde wohl in der Kaserne sein. Die örtlichen Befehlshaber tauschen sich immer gerne mit Drachentötern aus. Okay. Macht sie glauben, sie seien mehr als nur dumm herumsitzende Landeier. Ah. Quest angenommen. Jagd auf den Drachen. Gut. Also, da starten wir mal das Game. Also, dann schauen wir mal, was uns da so erwartet. Sie läuft natürlich schon voraus. Hm? Guten Tag, Drachentöter. Willkommen im Trümmertal. Moin. Trümmereital. Also. Wir müssen jetzt erst mal die Anwohner ein bisschen befragen. Ich sag dir, Stan, ich hab ihn mit Guten Tag. Das machen wir auch. Grüezi. Nicht übel. Allerdings vermisse ich langsam meinen alten Platz in der Schenke. Warum geht ihr nicht wieder rein? Weil sich einige von diesen Suchenden im Schwarzen Eber vergnügen, machen üblen Krawall und führen sich auf wie die letzten Säufer. Olli und ich gehen da erst wieder rein, wenn diese Radaubrüder weg sind. Das sag ich euch. Okay. Schön, euch zu sehen. Und warum? Ich muss euch was sagen. Ich hab einen Drachen gesehen. Oh. Oh, um Himmels Willen. Ich weiß, was ich gesehen habe. Ich glaube euch, Olli. Olli, erzählt mir mehr darüber. Letzte Nacht habe ich aus dem Fenster geschaut und dann dieses riesige Biest gesehen. Vor Angst habe ich mich im Schrank versteckt. Wo genau war dieser Drache, als ihr ihn gesehen habt? Weit hinten im Tal. Schnappt euch dieses verdammte Mistvieh. Ich Im sag dir, Tal. Stan, ich habe ihn mit eigenen Augen gesehen. Also? Papalapap, du veräppelst mich. Ich schwör's. Jetzt da noch Leute zum Befragen. Da. Nein. Ja, das ist nur ein Händler. Ja, was ist das da hinten? Ein Ente! Stirb! Boom. Was hast du da? Ihr Da- seht blass aus, mein Sohn. Was wiegt so schwer auf eurem Gewissen? Ich habe gesündigt, Pater. Komm, Ich habe bist in der Mine ruhig. die Schaufel und Hacke eines Kameraden gestohlen. Ein Schuldbekenntnis ist der erste Schritt zur Erlösung. Leistet Wiedergutmachung und euch sei vergeben. Hallo, Kopf dir. Willkommen, Drachentöter. Ich bin Roman, Priester des neuen Ordens. Und ich suche einen erfahrenen Kämpfer. Oh, da bin ich sicher richtig, ne? So scheint es. Lasst mich etwas über dieses Tal erzählen. Einst war es die Heimat eines mächtigen Drachenlords, lange vor dem Fall des Göttlichen. Dieser Drachenritter wurde getötet. Von wem und warum, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Sein Geist lebt jedoch bis zu diesem Tage in dessen mittlerweile verfallenem Turm. Was genau soll ich für euch tun? Ich bin sehr an den einzigartigen magischen Gegenständen interessiert, die immer noch in diesem Turm sein könnten. Ich traue mich jedoch nicht hinein und bitte euch, dieses unheilvolle Bauwerk zu erkunden. Solltet ihr etwas Interessantes finden, lasst es mich wissen. Ich wünsche euch viel Glück. Das ist ein hinterlistiges Sieg. Ich wollte das mal Gedanken lesen. 33 EP, ja, wollte ich. Kaum eine Woche vergeht, ohne dass dieser Quälgeist Gottfried Diebstahl oder Schabernack beichtet. Das ist alles. Wer interessiert das? Habt ihr den Drachen gesehen? Pater. Ja, habe ich. Letzte Woche ging ich zur ausgebrannten Kapelle unten im Tal. Auf dem Weg zurück hörte ich bei Einbruch der Dunkelheit das Geräusch großer Flügel. Ich blickte nach oben und sah den Drachen. Ein Erlebnis, das mich wirklich erschaudern ließ. Gut. Mögen euch stets die schützenden Engel begleiten. Danke. Also. Da haben wir das Was wollt ihr hier, wenn ihr mir Questchen. doch sowieso nicht helft? Guten Tag, Drachentöter. Ich bin Richard von Alleroth. Wollt ihr euch etwas dazu verdienen? Alle rot. Dazu verdienen, sagt Ich ihr? habe mich auf das Jagen und Töten von Goblins spezialisiert. Aha. Wie es aussieht, gibt es hier eine Menge von diesen kleinen Bastarden. Daher zahle ich für jedes Goblinherz, das ihr mir bringt. Sicher, da bin ich So dabei. ist's recht. Bringt mir die Herzen, dann klingelt's in der Kasse. Okay. Gut, und der Typ, komm ein bisschen näher da. Komm, put, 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 put. Ah, Drachentöter, bitte hört mir zu. Ich brauche unbedingt Hilfe wegen meinen Schweinen. was ist mit denen? Der neue Orden hat 3 von ihnen konfisziert, aber das sind doch meine Haustiere und ich hatte gar nicht vor, sie zu essen. Nein, nein. Genug geredet, ich werde versuchen, sie von der Schlachtbank zu Oh, retten. gesegnet seid ihr Drachentöter. Die Schweine sind drüben auf Karls Hof, flüstert Rosenknospe in Kevins Ohr und sie werden an einen sicheren Ort laufen. Okay. Also. Das ist der Rüstungsfriedel. Das da. Warum dieses ewige Herummarschieren? Als ob sonst Imps wie aus dem Nichts auftauchen würden. Ja, weiß nicht. Also, wo ist da der Ausgang? Ist der nicht da irgendwo gewesen? Wenn das mal nicht der Champion aus Alleroth ist. Schwenkt die Schwerter, ihr Großartig Maden! einen Champion. Alle rot! Hochleben, alle rot! Also, ich finde jetzt gerade die alte Hure Schabracke nicht. Schrabacke. Krababel. Schrabackel. Ich gehe jetzt ein paar Goblins metzgen. Mal ein bisschen Action über die Bude bringen. Schau, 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 schau. Die Hure Sau greift mich voll an. Was hast du Schönes? Schinken. Schinken machen Stinken. Stinke Schinke. Schinkender Stinken. Stinkender Schinken. Gut, ich habe aber noch nicht so genau herausgefunden, wenn man sich doch an Quests anzeigen lassen. Hey, was macht ihr da? Ha! Ha, ha, ha. Boom. Sterbet! Grusige, komische, außerirdische Hure. Goblinherz. Hey! Stinke, stinke, Hübsch. stinke. Hübsch. Wo ist dieser Hure außerirdisch durch? Ist der verschwunden? So, was ist mit dem? Kann man da nicht anklicken? Nicht. Gut. Ich kann nicht. Gut. Weiter geht's. Ein paar Metzel ist immer geil. Ja, komm. Stufenaufstieg. Rüstung, hey. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Also, gehen wir mal ins Inventar. Also, jetzt könnt ihr etwas ausbilden. Ich mache jetzt aber... Gedanken lesen, Experte. Ich würde mich gern irgendwie können heilen. Kann man echt das? Nicht. Geht da nicht? Warum geht da nicht? Ja, also machen wir da Stromgriff. So. Annehmen. Aha. Hält. Gut, jetzt habe ich da Nahkampfrüstungswert plus 2. Ah, das ist jetzt der gleiche Uhrenkäse. Also, fortsetzen. Zur Interface ist ein bisschen blöd da. Stammesgoblin. Ah, jetzt haben wir noch etwas vergessen. Ich muss natürlich Fertigkeiten da daheim die Listen aber tun. Gut. Also. Vögel beobachten. Was für eine Ausrede. Bist du Neger? Also bist du Neger? Was wollt ihr? Nichts Besonderes. Ich beobachte Vögel, klar. Und da ihr kein Vogel seid, seid ihr für mich nicht von Interesse. Was, du schaust halt Werde ich tun und jetzt geht. Penner. Schlösser Verdammt, Richard. Wie lange muss ich hier warten? Was ist das? Hm. Gut. Goblins. Hat es noch mehr Goblins? Oh. Stinke, Schinke? Ja. Schinke, Stinke. Noch nicht. Hey, jetzt wollte ich sagen, das war aber ein bisschen höher Höhe. Hahaha. Ja, komm. Ich frage mich gerade, wie ich anvisiere. Bei den Totems. Wir haben unser Opfer. Totems. Goblins des Tals, macht euch bereit. Ja! Komm mit. Nein, ich tue zuerst speichern. Weil sonst muss ich brüllen. Wenn ich jetzt sterbe. Und wieder von vorne muss anfangen. Also komm mit der Grusigen. Hey, traust nicht daher zu kommen. Au! Dass ich halt noch. Hm. Ui. Ja, warum stirbt der nicht? Plündern. Stinke Schinken. Er schießt vor dem Baum. Ey. Schau nach. Hä? Zu geil. Ich sterbe jetzt, glaube ich. Noch nicht. Noch nicht? Also. Ey. Ich kann nicht. Der Cape geht mir leicht auf die Nerven. Wow. Ich bin schwer verletzt. Stirb jetzt nicht, ey. Ich muss da irgendwie... Da. Da. Und da. Da. Gut. Weiter. In dem Fall essen. Haben wir mal ein Stinkeschinken. Nein. Ja, es hält schon nicht gerade so knapp, muss ich sagen. Also. Das grusige Ding dort schiesst ein bisschen fest. Aber wenigstens kann man den Zauber ausweichen. Ich kann nicht. Was? Du kannst nicht. Ey. Ja, ich! Ja, komm, gib mir deinen Schinken. Hä? Schinken? Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Aha.